Schlittschuhlaufen von Wolfgang Müller von Königswinter Der Winter geht so starr und kalt, der Teich ist fest gefroren. Frisch auf die Schlittschuh angeschnallt, die Pelze um die Ohren. Wir gleiten hin, wir gleiten her, auf spiegelglattem Eise. Wir schwingen uns die Kreuz und Quer und schlingen unsere Kreise. Und plumpst auch einer mal dahin, das darf nicht scheu ihn machen. Er steht auf mit frischem Sinn und er beginnt zu lachen. Er mischt sich wieder in die Reihen und läuft in Freude weiter. Denn auf dem Eis, da muss man sein, recht munter, frisch und heiter. Amen. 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 Amen.